Hallihallo, auf dem Weg zur Ardèche, über das nördliche Ardèche-Gebirge. Und wie ihr hier seht, habe ich natürlich wieder ein paar kleine Straßen gefunden. Nach den wilden Schluchten des Vercors fahre ich durch einen Hohlweg und stehe plötzlich vor einer Kulisse wie aus einem Historienfilm. Saint-Antoine-l'Abbé. Im Mittelalter war diese gewaltige Abtei das europäische Zentrum des Antoniterordens und ein mystischer Wallfahrtsort für tausende Kranke, die hier auf Heilung vom gefürchteten Antoniusfeuer hofften. Den Begriff kannte ich vorher nicht. Hinter dem Antoniusfeuer verbirgt sich eine der schlimmsten Massenvergiftungen des Mittelalters, ausgelöst durch einen giftigen Pilzbefall im Getreide. Die Betroffenen fühlen sich, als würden sie von innen heraus verbrennen. Eine extrem qualvolle und oft tödliche Krankheit. Und die Mönche von Saint-Antoine konnten vielen Pilgern helfen. Offiziell war es natürlich die göttliche Fügung, in Wirklichkeit aber ganz ohne Magie, nämlich mit sauberem Brot und der Heilkraft von Kräutern. Auch wenn ich hier nur durchgefahren bin. Ich glaube sofort, dass dieses mittelalterliche Dorf zu Recht als eines der schönsten Dörfer Frankreichs gilt. Saint-Antoine-l'Abbé ist ein echtes Zeitfenster ins Mittelalter mit engen Gassen, alte Steinhäuser, kleinen Plätzen und natürlich die monumentale Abtei. Und für mich geht es jetzt weiter in den Naturpark Mont Ardèche, also quasi aufs Dach der Ardèche. Und hier warten ein paar Überraschungen, mit denen ich so nicht gerechnet habe. Bei Tournon-sur-Rhône überquere ich noch einmal die Rhône, bevor ich endgültig in den Naturpark Mont Ardèche eintauche. So, die Vulkane grüßen. Das ist die erste Etappenziel. Der Vulkan, und dann ist hier noch eine Besonderheit, nämlich die Quelle der Loire. Und nachdem ich über die Rhône drüber gefahren bin, bin ich jetzt ins nördliche Ardèche-Gebirge gefahren. Ganz da hinten, das kann man wahrscheinlich auf der Kamera nicht sehen, sind tatsächlich noch die Alpen zu sehen und der Vercors, wo ich hergekommen bin. Und die Sträßchen hierher sind echt klasse. Ich glaube, das kann man sehen. Teilweise ist es ein bisschen rau, aber es ist echt schön. Wow! Der Kern eines Vulkans, der übrig geblieben ist. Das Highlight hier ist der Mont Gerbier des Champs, 1551 Meter hoch. Dieser skurrile Felsklotz ist ein erstarrter Vulkanschlot aus Phonolith, einem Gestein, das metallisch klingt, wenn man drauf klopft. Und wenn man drüber läuft, scheppert es richtig. Ja, und genau hier am Fuße des erloschenen Mont Gerbier des Champs entspringt das unscheinbare Rinnsal, aus dem später der längste Fluss Frankreichs wird, die Loire. Jetzt noch ein Fun Fact. Am Fuß des Berges gibt es nicht nur eine Loire-Quelle, sondern gleich 3, die alle für sich beanspruchen, der echte Ursprung zu sein. Es gibt die geografische Quelle, die lustigerweise mitten in einem alten Kuhstall in einen Trog plätschert. Dann gibt es die authentische Quelle, extra für Touristen, hübsch gepflastert, mit Infohäuschen, was allerdings heute geschlossen, weil Montag war. Und dann ist wohl auch die Quelle geschlossen. Keine Ahnung, ob das offiziell gilt, aber es sah so aus. Und dann gibt es noch die wahre wissenschaftliche Quelle, die ist versteckt auf einer Wiese. Von hier aus misst man die offiziellen 1000 Kilometer bis zum Atlantik. Wer bei der Ardèche nur an heiße mediterrane Schluchten denkt, reibt sich hier oben wirklich erstmal die Augen. Ich fahre hier auf über 1000 Meter Höhe, umgeben von einer rauen, wilden Vulkanlandschaft. Und es ist ziemlich frisch, ein richtig kühler Wind, vielleicht 9 Grad, mehr sind's bestimmt nicht. Von hier geht's jetzt über Aubenas hinunter in die Ardèche, so wie wir sie eben auch meistens kennen. Aubenas thront mit seinem Schloss auf einem Felsplateau über der Ardèche.
Von hier geht's weiter am Fluss entlang zum Viaduc von Vougier. Hier erreichen wir dann auch wieder die 30 Grad. Jetzt sind wir im klassischen Ardèche-Tal. Man sieht es sofort an der Natur. Findet ihr nicht auch, dass schon die Anfahrt nach Bar-la-Suc eine Show für sich ist? Jetzt geht's über die Brücke in den Ort und damit sehe ich auch heute schon das zweite Dorf, das zu den schönsten Dörfern Frankreichs gehört. Ist schon schön. Und damit geht mein Bauzähler auf dieser Tour auf 11. Eingezwängt zwischen einer steilen Klippe und dem Fluss war die Festung und auch der Ort fast uneinnehmbar. Heute ist der Ort ein faszinierendes Labyrinth aus jahrhundertealten Steinhäusern, die sich auch noch gegenseitig am Hang abstützen. Ich brauche jetzt ein Päuschen und ich denke, hier werde ich fündig. Und siehe da, Chez Paulette, das sieht doch gemütlich aus. Angekommen in Vallon-Pontarc. Hier habe ich 2 Übernachtungen eingeplant und mein Hotel liegt ganz in der Nähe dieser Brücke über die Ardèche. Und mit diesen Bildern verabschiede ich mich für heute und wenn euch das Video gefallen hat, freue ich mich natürlich über einen erhobenen Daumen.